euch, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen von München TV. Grüß dich, lieber Onki. Hier ist wieder die Claudia Korek mit meinem musikalischen Kalender. Wir sind im Monat Mai angelangt und ja, ich darf euch heute meine musikalische Idee vom Mai vorstellen. Und wir sind auch gleich direkt am Set von unserem Videodreh, das ihr jetzt schon in der Szene München seht. Viel Spaß! Ich vermisse dich am meisten, jeden Morgen im Mai. Wenn es draußen so schön wird, dann bist du nicht dabei. Ein paar Kirschen im Mond, wie es schwirrt, wie es sonst. Und immer wieder im Mai. Ja, da singe ich die Liebe herbei. Und immer wieder im Mai tanzen sie Walzer. 1, 2, 2, 3. Man denkt vielleicht, dass mir der Mai besonders leicht gefallen ist, weil es einfach ein wunderschöner Wonnemonat ist und man denkt, ach, das geht bestimmt total leicht von der Hand. Aber ich habe tatsächlich etwas länger gebraucht und ich habe mehrere Versionen von meinem Mai gehabt, weil klar im Vordergrund steht das unglaublich Schöne, alles grünt und blüht, alles paart und liebt sich und es ist einfach nur schön. Aber ich wollte irgendwie schauen, was ist unter der Oberfläche von dieser überbordenden Schönheit vom Mai und habe dann selber auch zurückgedacht, ich habe tatsächlich auch viele traurige Mais erlebt, wo man Menschen verloren haben, wo Dinge zu Ende gegangen sind und die sind dann bei mir alle nochmal hochgekommen und dann habe ich ein sehr, sehr trauriges Lied geschrieben und ich war dann aber total unzufrieden damit, weil ich mir gedacht habe, nein, das wird dem Mai überhaupt nicht gerecht. Der Mai ist so wahnsinnig schön, lasst uns den irgendwie auch schön darstellen oder hörbar machen und deswegen gibt es den Mai jetzt in dieser Version, die ihr jetzt kennt. Heimlich am Fluss, ein allererster Kuss, eine Wahrheit bei Wein und die Liebe zieht ein, gibt noch nichts zu verzeihen. Ein Antrag, ein Ring, die Glocken sie klingen und ein Ja vom Altar, ein Versprechen, ein Schwur, keine Schatten auf Kur. Unser Mai-Lied beschreibt ja eine zarte Liebesgeschichte, wirklich von Anfang an bis zur Hochzeit. Ich finde, im Mai sind ja immer so wunderschöne Tage zum Feiern. Ich habe hier schon wunderschöne Hochzeiten gefeiert. Mein Bruder hat letztes Jahr geheiratet im Mai. Es war zwar der einzige regnerische Tag, aber egal, wir haben einfach gefeiert und das Leben und die Liebe gefeiert. Und ich finde, der Mai ist der absolut richtige Monat dafür. Und immer wieder im Mai, ja, da singe ich die Liebe herbei. Und das Allerschönste am Mai ist, im Mai habe ich Geburtstag. Juhu! Und immer wieder im Mai tanzen sie Walzer. 1, 2, 2, 3, im Blütenblumenmeer badet das Paar. Eine Kutsche aus Kind, weil nichts bleibt, wie es mal war. Guter Hoffnung, man bleibt sich sinnig und nah. Wenn der Glanz längst verbleicht, nur der Geist ganz vielleicht weiß. Ja, wie jung und verliebt man mal war. Und immer wieder im Mai, ja, da singe ich die Liebe herbei. Und immer wieder im Mai tanzen sie Walzer. 1, 2, 2, 3. Das war's mit der Szene München.
in meinem Kalender, Blade dem 5. Da, ba, da, ba, da, da. Wenn's ihr wollt, oh, dann singen wir uns wieder im Juni und Juli und August mit Neichenlieder. Yeah, yeah, yeah. Ich wünsche euch einen wunderschönen Mai. Danke fürs Zuschauen. Pfiat euch!